Übung. Yoga ist sehr bekannt, nicht nur in meinem Heimatland, sondern auch in ganzen Welt. Wir haben einen Yoga-Tag, Juni 21. Jeden Tag mache ich Meditationen und Spazieren gehen. Ich denke, Meditation ist für den Geist und Spaziergang ist für den Körper. Aber Yoga ist eine Kombination aus Meditation und Bewegung. Klar. Ich habe keine persönliche Erfahrung mit der Yoga, aber ich habe viel über Yoga gelesen und Nachrichten gehört. Das fand ich wirklich großartig. Meine Eltern haben viele persönliche Erfahrungen über Yoga. Nach ihnen Yoga machen Stress abbauen. Heutzutage Yoga ist sehr bekannt. Es gibt viele Vorteile und Vorteile. Zuerst Stress abbauen. Stress abbauen bedeutet, wenn wir einen Stress haben, machen wir Yoga. Das ist sehr gut für unsere Gesundheit. Und Yoga verbessert Kraft, Gleichgewicht und Flexibilität. Wenn wir einen guten Geist machen, machen wir Yoga auch. Yoga hilft Linderung von Rückenschmerzen. Es gibt viele verschiedene Arten von Yoga auch. Das bedeutet Power Yoga, Kundalini Yoga, Vinyasa Yoga, Hatha Yoga und so weiter. Wenn wir Yoga lernen wollen, müssen wir von einem guten Lehrer lernen. Ich stimme der Aussage zu, dass Yoga ist ein Sport ist. In der Geschichte hatten wir so viele Probleme und Krankheiten. Wir müssen auf unsere Körper und Geist achten. Wenn wir einen guten und positiven Geist haben, haben wir auch einen guten Körper. Das ist alles von meiner Seite. Vielen lieben Dank. Jason, sehr gut. Also in Malappuram machen die Menschen auch Yoga. Klar, das ist ja überall, heutzutage in der ganzen Welt, besonders in Indien. Yoga kommt aus Indien, stammt aus Indien. Und sie haben gesagt, dass Yoga ist Sport. Ja, natürlich. Also das sollte Sport sein. Beim Sport trainieren wir also den Körper. Mit dem Yoga trainieren wir auch so gut. Also diese Menschen sind so flexibel. Sie können diese physischen Körper richtig aufbauen. Man kann ja balancieren. Es gibt vielleicht auch Menge Spaß. Oder ist das langweilig? Weiß ich nicht. Aber physischen, also Körper kann man ja mit dem Yoga auch aufbauen. Also das sollte Sport sein. Was machen die Freunde? Was sagen die anderen? Ist Yoga ein Sport? Ist Yoga kein Sport? Oder warum ist das so wichtig? Warum spricht man so viel? Ja. Bitte. Okay. Hallo. Ja, bitte. Wir hören Sie. Okay. Guten Tag. Yoga ist. Hallo. Ja, wir hören Sie. Bitte schon. Was ist Yoga für Sie? Sport oder kein Sport? Ja. Yoga bedeutet, das sanfte Körper und Gehirn spricht. Yoga ist sehr gut für ganze Körper und gesund Gehirn. Yoga, das ist reduzieren Stresslevel und Entspannen behalten. Yoga ist sehr gut für Gesundheit. Das ist passen Körper passen. Bitte schon. Sehr gut. Also für den ganzen Körper ist Yoga gut. Gesund. Für Gesundheit wäre das ja eine gute, also sehr gute Option. Bitte schon, nächste Person. Was denken Sie? Ja, ich möchte sagen, guten Tag.
Nach meiner Meinung ist Yoga zweifellos einen Sport. Yoga besitzt alle Eigenschaften, die alle bekannten Sportarten besitzen. Yoga ist sehr wirksam, wenn man Gewicht reduzieren möchte. Yoga ist auch sehr hilfreich und körperlicher aus wie andere Sportarten. Heutzutage steigen Angst, Herz, Blutdruck und Atmenprobleme in allen Ländern. Viele Studien Ja, bitte. Yoga nicht nur Probleme, sondern geistiger Frieden zu erreichen. Es ist sehr gut für mental peace and we can say, like, I don't know what is mental peace in German. Die Entdeckung des Yogas hat in alten Indien passiert, ist ein wichtiges Geschenk zur Welt. Heutzutage ist Yoga sehr bekannt im Vergleich zu anderen Sportarten in allen Ländern. So, ja, Yoga ist auch ein Sport. So, das ist Yoga ist ein Sport. Ja, natürlich vielleicht. Schon. Also, Ziel von Sport ist Fitness und Ziel von Yoga ist vielleicht auch Fitness. Dann sollte das Sport sein. Haben Sie recht vielleicht. Okay, nächste Person. Was ist Yoga für Sie? Machen Sie Yoga? Ist Yoga bei Ihnen bekannt? Warum Yoga? Warum nicht Fitnessstudio oder andere Alternative? Ja, bitte. Ein nach dem anderen werden wir alle sprechen. Bitte schon. Guten Tag. Hallo, guten Tag alle. Bitte. Hallo, ja, nach meiner Meinung sollte Yoga ein Sport sein. Also es ist kein Sport heutzutage, es ist ein Lebensweg. Yoga kommt ursprünglich aus Indien und wird hier seit mehreren tausend Jahren praktiziert. Yoga stellt eine gute Verbindung zwischen Körper und Geist her. Durch das Praktizieren wird nicht nur körperliches Wohlbefinden, sondern auch geistiges Wohlbefinden hergestellt. Yoga kombiniert Asen, Phasen der tiefen Entspannung, Atmenübungen sowie Meditationübungen. Die Ausübung der unterschiedlichen Asen soll das Zusammenspiel von Körper und Geist harmonisieren. Zudem wird durch eine kontrollierte Atmen die Konzentration verbessert. Also es gibt zahlreiche Vorteile, wenn man Yoga übt. Also, auch wenn wir im Yoga viel für unseren Körper tun, also ja, im Yoga gibt es ist kein Sport, weil im Yoga es kein Leistungsdenken gibt und es ist auch kein Wettbewerb. Anders als beim Sport sollte es beim Yoga keinen Wettbewerb und kein Messen seiner Fähigkeit geben. Also nach meiner Meinung, Yoga sollte ein Sport sein. Das ist alles von meiner Seite. Sehr schön, sehr gut. Also es gibt einige Vorteile, Sie haben schon einige genannt. Für Körper, Geist, das ist ja wie eine Einheit, kein Wettbewerb mit anderen. Okay? Man macht für sich. Sport macht man für anderen vielleicht. Anderen zu zeigen, ich bin kräftig, ich bin mächtig. Wenn Sie Sport machen, dann bauen Sie den Körper auf. Und dann die anderen merken schon, dass ja, er macht Sport, er ist ja heutzutage ein bisschen stärker geworden. Aber beim Yoga merken vielleicht andere nicht. Ist das so, dass Sport auf Körper also große Wirkung hat und Yoga hat Wirkung auf Körper und Geist? Also die Wirkung von Körper können andere schon merken, aber von Geist können sie nicht sehen. Aber es gibt da drin. Okay, nächste Person bitte. Gut gesprochen.
Ja, ich will. Hallo. Ja, bitte. Frau Sharma first und dann nächste Person. Ja, wer wollte sagen? Akanksha, okay. Akanksha, bitte. Ja, so. Ja, guten Tag zusammen. Ich heiße Akanksha. Heute spreche ich über das Thema, das heißt Yoga. Yoga ist ein Sport für mich. Wir spielen Sport für Fitness. Auf diese Weise, Yoga ist auch für Fitness. Ich mag Yoga, ich genieße Yoga als Sport. Ich mag Yoga für 20 Minuten. Aber derzeit genieße ich Yoga. Es gibt so viele Vorteile, Yoga zu machen. Yoga verbessert starke Flexibilität. Yoga hilft mit Rücken, Schmerz, Relief. Yoga profitiert Herzgesundheit. Yoga ruht dich auch, hilft dich schlaf besser. Yoga hilft dich Stress zu Rest. Wenn wir Sport spielen, haben wir fast gleich Vorteile. Wenn wir Yoga machen, haben wir viel Spaß. Nach meiner Meinung, Yoga ist ein Sport. Das ist alles von meiner Seite. Sehr Vielen schön. Dank. Sehr gut. Also Sie haben gesagt, dass Spaß gibt es auch gegen Stress, wirkt es auch Stärke, Kraft, also gute Gesundheit, komplette Gesundheit. Okay, ist Yoga gut? Nächste Person bitte. Sehr schön. Wir haben wunderbare Ideen. Dhruv ist da. Ja, Dhruv, bitte schon. Ja, ich möchte hier eigentlich ein bisschen beibringen, dass die Yoga ist eigentlich ein Wettbewerb, Sport in Indien. Und das ist eigentlich ein klassischer Sport in Indien. Und ist Yoga eigentlich kein Sport, das finde ich eigentlich gar nicht. Früher gab es eigentlich keine Regeln über Yoga, aber am Dienstag haben wir bemerkt, dass die Sportministerie von Indien hat das bewiesen, dass Yoga ist eigentlich eine, wie sagt man, wettbewerbsfähige Sport des Indiens. Und Yoga ist klassischer Sport des Indiens und mit Yoga können wir eigentlich unser Körper stärken und viele Dinge machen. Zum Beispiel, wir können einfach unsere Probleme aufhören und Stressniveau kürzen. Vorteile gibt es viele. Wir kennen schon, dass in Indien gibt es nur eigentlich heutzutage Arbeit von zu Hause und wir sind eigentlich hungrig geworden und langweilig geworden und haben wir keine Zeit, um unsere Körper zu, wie sagt man, Körper zu schützen. So, Yoga macht eigentlich eine große Rolle hier und mit Yoga können wir eigentlich Fett reduzieren und Aufregung aufhören. Das verbessert uns unsere Physik und Mental Ability Fähigkeiten. Und in Yoga gibt es eigentlich mehr als 84 Arten von Yoga. Und das ist nicht eigentlich in Olympiad, aber in Indien gibt es eigentlich viele Wettbewerbe von Yoga und einige meiner Freunde hat auch eigentlich in Indian Team teilgenommen und hatte eigentlich dritte Platz genommen. So, das ist eigentlich stolz Moment für mich und und Vorteile gibt es viele, habe ich gesagt. Ja, danke schön, dass Sie das mal gesagt. Sehr schön. Also, dann haben Sie noch einige Vorteile benannt. Yoga ist Sport, aber mehr als Sport, wollen Sie sagen. Also es gibt Wettbewerbungen auch, macht stark, reduziert Stress. Das ist eine komplette Gesundheit und das ist mehr als Sport. Nicht nur physisch, aber auch geistig gibt es große Wirkung. Sehr gut.
Sehr gut. Ja, nächste Person bitte. Khanis. Aber natürlich. Hallo. Ja, bitte. Vinita. Vinita ist dran. Ja. Hallo, guten Tag zusammen. Ich heiße Vinita. Ich möchte über das Thema sprechen. Ja, Yoga ist ein Sport. Die zentrale Regierung fordert Yoga als Leistungssport im Land mit dem Ziel, das Bewusstsein für Yoga. Ja, ich denke, Yoga ist eine Sportart, die eine Form der Übung ist, eine Form des Sports. Es bietet uns einen friedlichen Geisteszustand, hält sie fit und macht gute Laune. Yoga ermutigen uns, gesünder zu werden. In Yoga lernen wir Anmut, Ausgeglichenheit, Stabilität, Gleichgewicht, Entspannung, Anhalten des Atems, Muhellosigkeit, Perfektion der Haltung, Verweilzeit und so weiter. Indien hat kürzlich die National Yogasan Sports Federation aus India gegründet, Yoga als Leistungssport zu erhalten und weiter zu entwickeln. Yogasan als Leistungssport kann bei Menschen auf der ganzen Welt ein Interesse an Yoga entwickeln. Die von der indischen Regierung initiierte Fit India Bewerbung hat an Fahrt gewonnen und die Regierung hat Yoga als gesunde Praxis gefordert, fit zu bleiben. Sport ist eine Aktivität, die körperliche Anstrengung und Geistlichkeit beinhaltet und bei der eine Person oder ein Team gegen eine andere Unterhaltung konkurriert. Die Teilnahme am Sport erfordert Fitness, eine bessere körperliche Leistungsfähigkeit zu erreichen. Abhängig von der Sportart würde ein Sportler Kraft, Ausdauer, Reflexe, Genauigkeit, Geschicklichkeit, Flexibilität, Muskelgruppen und Gelenke benötigen, seine Leistung in dieser Sport zu verbessern. Neben dieser mentalen Konditionierung sind Stressabbau und Willenskraft wichtige Faktoren, die in einem Leistungssport benötigen werden. Während Yoga nützlich sein kann, sich in jeder Sportart zu konditionieren. Die Entwicklung dieser Eigenschaften durch das Üben von Asan kann auch ein Sport für sich sein. Ja, so können wir sagen, Yoga ist ein Sport. Das ist alles für meine Seite. Danke. Sehr schön, Vinita. Das ist ja wunderbar. Also so gute Punkte haben Sie ja gebracht. Yoga ist Sport, aber dann macht Ihnen Yoga natürlich stark. Aber diese Gefühle, wenn Sie regelmäßig Yoga machen, dann werden Sie ein zufriedener Mensch. Sie werden dann vielleicht guter Mensch. Ego ist weg. Das also ändert Sie, nicht nur ändert. Also ganz Wandel. Es gibt Wandelung dann. Also complete Transformation. Aber wenn wir regelmäßig das machen und unsere Regierung hat das auch als gut für die Gesundheit und dann in vielen Schulen gibt es auch als dann jetzt wie ein Kurs. Also das wird da auch regelmäßig unterrichtet. Das bedeutet, man bekommt auch Jobs jetzt mit Yoga. Sehr gut. Nächste Person bitte. Hallo Sir. Ja, hallo. Ja. Ja Sir. Ich bin Sonu. Sonu. Bitte schon. Wir wollen Sie gerne hören. Ja Sir, danke. Yoga ist körperlich, mental und spiritual Praktikum,
Yoga ist eine Verwendung von Körper und gutes Leben. Mit Yoga fühlt man sich sehr entspannt. Es ist ja sehr gut für Gesundheit. Heutzutage Yoga ist zwar eine Meditation, aber es ist ein Fachgenre von Tanzen, Sport und das bestimmte Praktikum Medizin von Krankheit. Aus Indien fördert Yoga Trainer. Deshalb lasst in viele Uni für Diploma und Zertifikat-Ausbildungen. Aber auch in School Ausbildungen man auch erforscht über Yoga. Wenn ich in MSU Baroda Camp besuchte, erfahre ich den Tanzgenre. Das war wirklich wunderbar. Das ist alles. Ja, schon. Also, Sie haben Yoga mit Krankheit, ja, verbunden. Okay? Vielleicht einige sagen, dass Yoga ist für alte Menschen. Einige sagen, dass wenn Sie Yoga machen, kann man ja auch fragen. Die Menschen, die Yoga nicht richtig kennen, dann sagen sie, warum machst du Yoga? Bist du krank? Ist alles? Also, das sollte nicht so sein. Aber natürlich, wir machen Yoga, damit wir nicht krank werden. Also, wenn Sie einmal krank sind, dann machen Sie Yoga, dann könnte das vielleicht auch helfen. Ja, Baba Ramdev sagt viel darüber. Er spricht über viele Krankheiten und dann sagt er, wenn Sie diese Aktivitäten, Yoga-Aktivitäten, Übungen, Ausstellungen, ja, Stellungen machen, dann werden Sie ein gesunder Mensch. Ja, bitte. Ja, hallo. Hallo. Ja, bitte, wir hören Sie. Ja, guten Tag, Sir. Yoga ist ein Sport, aber ich glaube, dass es mehr als ein Sport ist. Im heutigen Welt hat jemand keine Zeit. Jeder ist sehr beschäftigt in seinem Leben. Heutzutage haben viele Menschen Stress. So, Yoga hilft uns beim Stress abbauen. Deshalb ist es mehr als Sport. Ich glaube, dass wir jeden Tag für 10 Minuten Yoga machen müssen. Ich mache nicht jeden Tag, aber zum Beispiel 1 oder 2 Tage in Okay. In Week, ich vergesse, aber wie sage man auf Deutsch. So, ich mache Surya Namaskar und Surya Namaskar ist sehr berühmt im Yoga. Und Meditation ist auch sehr wichtig. Und heutzutage gibt es viele Jobs im Yoga und es gibt Fach in Universität für Yoga. In meiner Universität gibt es einen Yoga-Trainer und da gehen viele Menschen. So, es ist, ich denke, dass es ist mehr als ein Sport. Danke. Okay, wer ist jetzt dran, bitte? Wer hat Erfahrung mit Yoga oder einfach Meinung? Anil, bitte schon. Ja, Zuerst Anil, dann Gaurav. Bitte schon. Anil, Sie haben schon begonnen. ja, guten Tag alles. Ich bin Anil. Ja, heutige Thema ist sehr interessant. Ist Yoga kein Sport? Auf eine Weise ja. Ich würde sagen, dass Yoga auch kein Sport ist, weil es den Körper trainiert. Es gibt grundsätzlich Yoga bedeutet Union mit selbst or Union mit Gott. Aber
heutige Thema ist, warum Yoga ist nicht Sport? Yoga ist mehr als Sport. Yoga ist mehr als Sport. Wir trainieren nicht nur Körper, sondern auch Geist. Es gibt viele Übungen. Es gibt viele Übungen, zum Beispiel Kreislaufsystem trainieren und viele Atmen ein, Atmen aus. Man kann komplex Übungen lernen. Ich mag jeden Tag niedrigen 10 Minuten bis 30 Minuten Yoga. Ich übe Sonnengruß, das heißt Surya Namaskar, 10 Minuten, danach Pranayam. Manchmal mache ich Sudarshana Kriya. Das ist ein Übungen von Art of Living von Guruji Sri Ravi Shankar. Und ich habe gelernt Vipassana Meditation Kurs von S.N. Goenka ji. Ich habe schon diese Meditation und Yoga gemacht. Das ist alle meine Seite. Danke. Sehr schön. Sie haben noch einen Schritt weiter gemacht. Dann hat man mit Einheit, mit dem Gott assoziiert. Das ist so interessant. Also wenn man Yoga macht, der Körper ist gesund, ja, aber dann mit dem Gott verbindet man sich. Das ist ja interessant. Das ist dann ein bisschen spirituell. Okay, das hört sich wunderbar an. Bitte schon, wer ist jetzt dran? Gaurav. Guten Tag, einen schönen guten Morgen. Ich heiße Gaurav und ich habe mich mit den anderen zu sprechen gehört, aber ich wollte nicht mit allen Meinungen zustimmen. Und mit dem Thema ist Yoga kein Sport, stimme ich persönlich ganz zu. Und ich finde dieses Thema sehr interessant und es weckt meine Interesse wirklich. Aber zuerst müssen wir verstehen, warum und was man in Yoga macht. Wenn man Yoga übt, bewegt man den Körper regelmäßig und auch übt man Atmungsübungen. Und es ist auch spannend und hilfreich, aber können wir das als Sport nennen? Persönlich will ich nicht darüber gleiche Meinung haben. Und ich bin der Auffassung, dass Yoga kein Sport ist. Es ist eine bestimmte wissenschaftliche Methode, Körper zu bewegen und einige Wirkung zu haben und als Konsequenz etwas zu haben. Zum Beispiel, wenn man Yoga nicht regelmäßig übt, dann kann man einige Knochen zerbrechen und einige Yoga-Übungen, wenn nicht regelmäßig und unter der Aufsicht eines Trainers geübt werden, dann vielleicht kann man die Gehirn schaden. Zum Beispiel, es gibt eine bestimmte Yoga-Übungen, zum Beispiel, das nennen wir Neti. Und wenn man das nicht unter der Aufsicht einer trainierte Person übt, dann kann man Erkaltung erhalten und das ist sehr gefährlich. Das kann auch gefährlich sein. Und zum Beispiel, wenn man einige Übungen macht, die gegen höhere Blutdruck sind
und man hat keine Ahnung, dass höhere Blutdruck hat, dann kann es die Körper und lebensgefährlich sein. Und ich stimme nicht mit Baba Ramdev oder einige Personen. Und sagt, ja, man soll vorsichtig sein, aber jede Person, die das auf Fernseher sieht, hat nicht der Fähigkeit, es zu bewerten, ob sie von diesen Nachteilen gewirkt wäre oder nicht. Und in Indien übt man Yoga von lange und unsere Urahnen bedenken Yoga als ein Teil des Studiums, nicht als ein Sport. Und mit Yoga bewegen sie der Körper regelmäßig. Sie sehen das für Atmungsübungen und Muskeln zu trainieren. Und jetzt akzeptiert die Welt alle unsere Vorteile von Yoga. Es gibt auch bestimmte Vorteile davon. Yoga hilft, Konzentration des Geistes zu erhöhen. Und wenn Sonnenstrahlen unser Körper durch eine bestimmte Ecke hindreht, dann hilft es, unser Stress abzubauen. Und Yoga, meiner Erachtens, ist Yoga ein bestimmter wissenschaftlicher Prozess, unser Körper und Gehirn zu verbessern. Und ich bin der Meinung, dass es hilft uns, bestimmte Konsequenzen zu erhalten. Und man soll Yoga nur unter der Überwachung eines Trainers üben, die vorsichtig ist, wie man Yoga-Übungen machen soll und welche Übungen soll man vermeiden. Das war alles von meiner Seite. Danke für Ihre Aufmerksamkeit und geduldiges Hören. Sehr schön, wunderbar. Vielen lieben Dank, Gaurav, dass Sie das also das verbunden haben. Also dann kann man ja auch ein bisschen so verstehen, wenn Sie Sport machen, dann wollen Sie Ihre Leistung zeigen. Sie wollen noch kräftiger, mächtiger sein. Sie wollen also vielleicht noch schneller, höher, stärker werden. Genau. Das ist natürlich das Ziel. Aber beim Yoga nicht stärker, schneller. Es gibt keinen Wettbewerb. Da ist eine Reise nach sich. Sie wollen sich verbessern. Körper, Geist und dann vielleicht am Ende Erleuchtung. Genau. Und dann hat jemand auch mit Gott assoziiert. Das ist ja auch wahr. Das kann sein. Das ist ein bisschen dann spirituell. Sport, ja, auch einige diese Ziele kann man auch erreichen. Aber dann die Reise zu sich. Erleuchtung. Dann wird man auch, die Menschen, die Yoga machen, sie folgen viele Regeln. In Sport ist das kein Muss. Also zum Beispiel, wenn jemand Yoga macht und Yoga versteht, dann kann man nicht unvegetarisch sein. Man isst kein Fleisch, wenn man Yoga macht. Es gibt ja einige Sachen, die man folgt. Was man isst, nicht nur eigentlich Unvegetarisches, aber was man isst, dann folgt man bestimmte Regeln. Man denkt, das ist meine Reise und das sollte auch richtig gefolgt werden. Und dann, es gibt vielleicht einige Etappen, die erreicht man ein nach dem anderen. Also an einem Tag natürlich keine Erleuchtung, aber dann, es gibt einige Chakras, die versteht man auch. Und sie haben also Neti gesagt, natürlich, man muss ja sehr aufmerksam sein, einen richtigen Lehrer haben, Guru haben und dann, es gibt viele, also Kundalini, Neti, Shank Prakshala, einige solche Aktivitäten, die kann man nur lernen, wenn richtig geleitet wird. Bitte schon, sehr schön, vielen lieben Dank. Nächste Person bitte. Hallo. Hallo. Können Sie hören? Gerne, ja, wir hören Sie gut. Bitte Okay. schon. Heute sehr interessantes Thema und ist Yoga Sport? Ich denke, nein, Yoga ist kein Sport
Und Yoga kann ein Heilübung sein, aber es kann nie ein Sport sein. Sport ist etwas anderes. Sport spielen wir aus unserem Lust aus Lust oder aus Tradition oder um mit anderen zusammen zu sein und oder die Zeit zu vertreiben oder Menschen spielen oder treiben die Sport, der Sport in unserer Freizeit, um sich zu erholen oder um sich zu entspannen. Und dann erfahrt man die Ruhe. Und wenn man der Sport mit anderen treibt, dann erlebt man Geselligkeit und Freundschaft. Aber das verfällt im Yoga. Im Yoga, ja, richtig unsere Motorik entwickelt, aber keine Sozialverhalten. In Sport entwickeln wir unser soziales Verhalten. Und Yoga kann nicht ein Sport sein. Sich bewegen bedeutet ein Sport machen. Und im Yoga bedeutet irgendein Pose, irgendeine Asana oder die Körper halten auf verschiedene Weise. Das ist ein Yoga. Yoga ist ein Heilmittel, aber kein Sport. In der Früh, ja, wir Indien sind besonders für unsere Raj Yoga, aber nicht für solche Asana Yoga, welche die heutzutage verschiedene Guru beigebracht haben. Wie zum Beispiel in der früheren Zeit hatten viele Menschen zu viel Zeit und lebte man damals im Dschungel und dort erfahrt die viele Tiere und beobachtete viele Tiere, die keine Störungen haben. Und wenn zum Beispiel Löwasen, wenn dort erfährt man, Löwe hat keine Störung, dann nachahmte seine Position und macht Löwasen oder Kobrasen oder sowas. Yoga ist eine Erfindung. Nach Patanjali ist eine Erfindung, aber kein Sport. Aber Sport ist etwas, was in unserem Blut ist. Seit Kindheit bewegt das Kind immer. Versucht immer etwas Neues zu machen. Das ist ein Sport. Aber Yoga, wenn wir solche verschiedene Krankheiten haben, dann machen wir die Yoga. Und oder unsere Arzt empfiehlt uns, du sollst etwas Asana machen, wenn wir dauernd Problemstörungen haben, dann machen wir sowas. Aber Sport machen wir immer ohne zu Gründe. Ja, das ist alles von meiner Seite. Sehr schön, wunderbar. So lernen wir eigentlich voneinander. Alle können nicht alles. Also Sie haben Löwe gesagt und dann habe ich auch noch erinnert, Löwe, Kuh, Hund, Pfau, Schlange. Es gibt einige Haltungen. Unsere Vorfahren haben eigentlich richtig recherchiert und dann haben sie eigentlich Yoga entdeckt für uns. Und diese Haltung von bestimmten Haltungen von Löwe, Kuh, Hund, Pfau, die sind super für unsere Gesundheit. Okay, nächste Person. Anil wollte Hallo. Ja, Frau Sharma, sind Sie da? Ja, hallo. Hallo zusammen. Hallo zusammen. Ja, ich wartete für meine, ja, das ist ja, Yoga ist ja ganz überhaupt eine Übung, das ist wie Indian Kultur sehr genannt ist, in Indian Kultur sehr genannt ist und wegen diese Übungen von Yoga haben wir uns in der ganzen Welt sehr bekannt gemacht. Nicht nur ich erinnere, dass wie habe ich die Geschichte gehört, dass Lokmanya Tilak hat auch diese Yogasan und solche körperliche Aktivitäten oder Übungen als eine Schulbildung eingeführt. Und damals hatten wir keine solche Subjekt, große Fach als körperliche Aktivitäten.
unterrichtet geworden. Und das ist, ich stimme mit Gaurav und einige andere Freunde, das ist kein Sport. Das ist ganz unterschiedlich von die Sportaktivitäten. Ich wollte hier die zwei große Unterschiede sagen, dass erstes ist, dass wir brauchen einige Sachen für Sports zu spielen. Zum Beispiel, Cricket, für Cricket brauchen wir solche Sportmittel oder für einige Sachen brauchen wir als ein Sportmittel, als die Sportmittel. Aber für Yoga brauchen Sie keine andere Sachen. Sie können das ohne einige wir können einfach nach unserer Körperkeit das probieren. Die zweite ist, der Sport hat die Beziehungen mit etwas zu gewinnen. Ja, wir wollten immer uns gewinnen, das gewinnen, einige Sport gewinnen. Und das hat nichts zu tun mit Yoga-Übungen. Diese zwei Dinge sind hier überhaupt genannt, können wir merken, dass deshalb ist das Yoga, wir können einen Sport wie einen Sport nicht nehmen. Und Yoga ist ein Teil von Meditation, das glaube ich so auch. Meditation kann ein Teil von Yoga sein, vice versa. Ja, das kann sein. Die viele jüngere Menschen üben, das ist nicht möglich mit älteren Menschen und deshalb können wir nach unserer Körperkeit das üben. Deshalb braucht man ein Trainer, ein Lehrer, ein Mann wie Lehrer, und das brauchen wir in jedem Fall, dass wir sollten diese Regeln folgen, ansonsten das schadet unser Körper. Obwohl das ist nicht so gefährlich, aber wenn wir nicht in richtigen Wege das üben, dann das kann gefährlich sein für einige Personen. Ja, ich übe einige Übungen von dieser Yoga. Wie habe ich von meinem Nachbar Lehrer gelernt, und das ist sehr hilfreich für Körper, auch für Gehirn, auch für einige Krankheit zu verbessern. Ja, das glaube ich so. Das war alles von meiner Zeit. Vielen Dank. Vielen lieben Dank, Frau Sharma. Das ist wirklich wunderbar. So können wir dann auch richtig merken, oh, Sie haben recht. So haben wir nicht gedacht. Sie haben das ganz klar gesagt. Also Sport, wenn Sie einige Mittel, einige Gegenstände brauchen. Sie brauchen, da gibt es auch immer Wettbewerb. Aber hier nicht. Und ein Sport ist für junge Menschen, ein Sport ist für ältere Menschen, aber Yoga ist für alle. Alle, ja. Wir können nach unserer Wünsche das üben. Ja, das ist einfacher, ein Vorteil von diesen Übungen nehmen. Wir können das nehmen. Richtig. Und Freunde, Yoga haben unsere Vorfahren eigentlich entdeckt. Und dieser Mensch, also das Foto hier, ist Maharishi Patanjali. Wir hören, dass hat das entdeckt zum ersten Mal. Oder wenn wir noch weiter denken, dann vielleicht hier Shiva, Guru der Gurus. Also ist vielleicht Gründer oder Entdecker, aber dann in modern wir sagen, Patanjali ist da. Guru Patanjali, hat dann bestimmte Yoga-Übungen gestaltet und dann für uns vielleicht recherchiert.
Es gibt ja viele Gurus, Sie können hier auch einige Fotos sehen. Sie alle haben ja gut gemacht. Sie haben die Menschen geweckt. Und heute ist Yoga in Indien wie eine Revolution, kann man sagen. Und hier, viele stimmen nicht zu, aber es gibt auch Menschen, die sagen, dass Baba Ramdev, er hat auch viel gemacht. Dann, hier, Yes, sir. hier sehen Sie vielleicht einen Menschen, er ist mein Tauji, Mahavir, Wow. okay, Mahavir Senik, er ist mein Ja. Tauji, mehr als seit 50 Jahren unterrichtet er Yoga, also mehr als 50 Jahren in Mumbai. Er ist jetzt 70 plus, aber er sieht nicht Yoga aus, also so alt sieht er nicht aus. Er unterrichtet seit Jahren. Bitte schon. Yes, sir. Das ist ein Subjekt oder ein Thema sein für Forschung zu machen, ja, für Research Work, ja. Das viele Erfahrungen, diese Lehrer haben viele Erfahrungen und sowieso wie wir ein Studenten von dieser Person haben viele Erfahrungen mit uns zu teilen und das ist ja viele machen Forschungen über dieses Thema. Viele machen auch schon. Das ist wirklich ein gutes Fach. Und unsere Vorfahren, diese Gurus, sie haben das als Lebensstil entdeckt, als Lebensphilosophie, als Selbstvereinigung. Wir reinigen uns von drinnen, damit wir gute Menschen werden, gute Bürger werden. Wenn wir Yoga machen, das bedeutet, wir wollen anderen nicht betrügen, wir wollen anderen nicht schaden. Wir wollen nicht auf jeden Fall gesprochen Geld, egal was passiert, solche Gedanken kommt dann nicht in Frage. Das ist, also kann man mit Positivität verbinden. Das ist so gut. Und wenn Sie ein guter Mensch werden, dann wollen Sie natürlich nur, also Liebe verbreiten, nur Hilfe, Liebe, dass Positivität geht. Das erweitern wir. Ja, nächste Person bitte. Wer ist jetzt dran? Gute, schöne Ideen, Meinungen haben wir und lernen wir auch voneinander. Hallo, Sir. Ja, bitte. Yoga ist kein Sport. Es ist eine alte Kunstform Indiens. Vielen Dank an unseren Premierminister Herr Modi, der den 21. Juni als Internationalen Yoga-Tag markiert hat, der den Charme des Yoga zurückgebracht hat. Die Dein- und Atemübungen halten den Körper fit und aktiv. Selbst für die Corona-Zeit werden den Patienten die Atemübungen zur Stärkung ihrer Lunge erbracht. Lesen Sie uns unsere einige indische Kunstform wir unterstützen und loben. Das ist meine Meinung. Ja, schon. Also, ich wollte hier Shiva schreiben, dann habe ich gedacht, oh mein Gott, das sollte nicht geschrieben werden. Alle erkennen ihn so gut. Also, er hat die Schlange hier. Ja, also, Blume ist da, dann muss man nicht schreiben Blume. Alle verstehen das. Das ist selbstverständlich. Okay. Noch jemand bitte? Haben Sie auch solche Erfahrungen mit Yoga? Was denken Sie? Ist Yoga bei Ihnen so bekannt? Oder braucht Yoga noch Aufmerksamkeit? Braucht Yoga noch? Also, sollten wir das noch verbreiten? Oder ist das schon im Lauf? Was ist die Situation bei Ihnen? In ganz Indien ist natürlich es beliebt, aber im Alltag sehen Sie das oder Sie sehen nur im Fernsehen? Ja, Yoga wirkt nicht nur uns entspannend, oder die Yoga-Übungen sollen auch gegen Rückenschmerzen, Kopfschmerzen uns oder gegen Depression uns helfen. Aber Yoga hat so viele Regeln. Es wird gesagt, dass
man soll vor dem Yoga-Training 1 oder 2 Stunden oder 1 Stunden vor dem Yoga-Training das Essen verzichten. Das ist nicht mit Sport. Sport können wir auf jeden Fall können wir Sport machen. Aber Yoga gibt es so viele Regeln, oder es wird auch gesagt, dass wir müssen einen ruhigen Raum haben und dann so viele Regeln gefolgt werden und dann barfuß Yoga macht, braucht so viele Sachen. Aber beim Sport brauchen wir nicht. Brauchen wir nur Freunde und dann spielen wir und bewegen wir mit den anderen. Das ist der Unterschied zwischen Yoga und... Das ist auch vielleicht ein Grund, dass viele Jugendliche wollen nicht Yoga machen. Sie denken, wenn ich Yoga mache, dann muss es vielleicht, also darf ich nicht unvegetarisches essen. Oder es gibt bestimmte Regeln. Oder sie sind nicht gut informiert. Deshalb sie denken und dann machen nicht einfach so. Okay. Aber Freunde, Yoga ist unser Schatz, Treasure. Wir müssen eigentlich ein bisschen richtig entdecken. Wir müssen uns trainieren und dann ein bisschen Yoga kann man zu Hause. Hier braucht man keine Gegenstände. Sie müssen nichts kaufen. Sie brauchen nur Training. Und heutzutage Training bekommen wir automatisch auch kostenlos. Wir brauchen uns zu informieren. Und dann wird alles gut, natürlich. Yoga schadet nicht. Wir Jugendlichen müssen eigentlich uns informieren. Vielen lieben Dank. Sie sind glücklich, wenn Sie zu Hause schon Yoga machen. Hallo, guten Tag. Bitte schon, wollen Sie was dazu Hallo, sagen? gut. Bitte. Ja, ich komme zu spät, weil ich eine wichtige Arbeit habe. Kein Problem. Können Sie mich hören? Ja, wir hören Sie. Bitte. Können Sie mich hören? Wunderbar. Ja, Yoga ist eine bessere Medikamente für uns. Yoga ist nicht nur gut, sondern auch nützlich. Je mehr man Yoga die Übungen macht, desto mehr ist man aktiv. In meinem Heimatland ist viele Yoga-Kurs. Wenn man schlechte Laune hat, dann macht man 30 oder 40 Minuten die Yoga-Übungen. Das ist besser für sich. Man soll Yoga 1 Stunde pro Tag zu Hause machen. Das ist alles von meiner Seite. Danke schon. Sehr schön, das ist so wunderbar. Sie wecken sich. Sie werden aktiv, nicht nur physisch, auch geistig aktiv. Da gibt es dann ein positives Feuer da drin. Sie wollen was machen. Sehr schön, vielen lieben Dank. Freunde, wir treffen uns morgen wieder. Die Zeit ist jetzt aber wirklich, wenn Sie jeden Tag so mitmachen, dann lernen wir viel. Nicht nur die Sprache, aber vieles. Viele Informationen. Ja. Dankeschön. Bis morgen.